Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir sind ja momentan unser Hütchen am Umbauen und zwar fällt das noch ein bisschen Stein, also so ein paar Bruchsteine, wo wir unbedingt mitfahren und die Ecke da, wo ich unbedingt noch rausnehmen muss, weil sonst sieht das einfach schlimm aus. Wir müssen einfach schauen, dass wir wirklich genug Bruchsteine fahren, weil wir müssen die ganze Wand noch setzen, plus wir müssen den oberen Stock noch fertig machen. Das heisst, wir haben noch einiges zu tun. Jetzt muss ich gerade mal schnell schauen, spitzhacktechnisch, also ja, soll ich noch eine mitnehmen? Komm, wir machen noch mal eine. Jetzt ist sowieso mitten am Tag und dann haben wir nämlich genug Zeit, um ein bisschen, ja, Eisen habe ich noch, Stäbchen habe ich noch, dass ich wirklich die Zeit habe, um genug farmen gehen. Dann würde ich sagen, zack, okay, und los geht's. Wir haben Essen mit dabei, das heisst, wir können uns wirklich schön gemütlich auf den Weg machen. Hä, wieso ist jetzt das wieder so? Das verstehe ich ab und zu nicht. Ab und zu habe ich plötzlich etwas anderes dort in der Hand drin. Ich glaube, ich mache irgendetwas falsch. Aber ja. So, und dann machen wir das auf den Weg. Ich würde sagen, wir machen das wieder auf den Weg einfach zu dieser Wand dahinter, weil irgendwo da hinten haben wir ja mal abgebaut, glaube ich, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Dass wir dort dann einfach weiter mal die Wand einreissen, um mehr Bruchsteine formen. Und ich glaube, da vorne sehe ich sogar die Fackeln. Habe ich die Fackeln gesehen? Ich glaube, wir sind sogar wirklich da gewesen beim letzten Mal. Dann kann man wirklich auch genau da weiter abbauen. Doch, der Sound. Du magst mich. Ja, es war irgendeine Kinderserie von früher. Ich mag mich noch gar nicht mehr genau daran erinnern, aber das Lied werde ich nie vergessen. So, dann würde ich sagen, dann bauen wir da einfach mal weiter ab. Wir müssen wirklich schauen, dass wir einiges zusammenbekommen nochmal an Bruchstein. Also ich würde sagen, da brauchen wir mehrere Stacks. Am besten wäre wirklich, wenn wir mal ein bisschen mehr im Überfluss würden abbauen, dass ich nicht die ganze Zeit muss nachholen gehen, dass wir wirklich mal uns nur aufs Bauen konzentrieren können. Weil das Ziel ist jetzt wirklich mal unsere Hütte fertigstellen. Unsere Hütte fertigstellen, mit allem Drum und Dran, mit dem Vordächli, das ich vorgehabt habe, so ein hölzliches Vordächli unter dem Dach machen, mit einem Zaun, mit einer Weizenanlage, dass wir Brot machen können. Alles Drum und Dran. Alles Drum und Dran. Aber ich würde sagen, gut, wir haben alte Zeit von dieser Welt. Das heisst, im Großen und Ganzen, so pressieren müssen wir nicht, aber ich wäre froh, wenn wir vorwärts kommen. Weil ich dann einfach auch Freude habe, wenn wir uns dann immer wieder mal an neue Projekte anwagen können. Also Bauprojekte. Nicht anderen Projekten, so wie ich jetzt wie ich das glaube ich gesagt habe, sondern wirklich Bauprojekte. Weil ich wollte dann auch unbedingt mal eine Brücke bauen zu den Villager rüber. Da bin ich schon am Überlegen gewesen, wie ich das genau machen will. Wollte ich das auch mit Bruchstein machen? Wollte ich das mit Zuckerrohr machen? Wollte ich da die Steine, die geschmolzenen, umwandeln zu diesen man kann sie ja eben umschleifen lassen, also umsägen zu bestimmten anderen Steinen, oder ob ich das irgendwie in die Richtung machen würde. Das ist alles eine Frage von der Frage. Das ist alles eine Frage von der Frage. Aber ich glaube, ich werde es so machen, wie ich denke, dass es dann gerade am besten passt. Aber wenn ihr eine Idee hättet, wie ich die Brücke könnte bauen oder wie sie würde gut aussehen, so für eure Verhältnisse, wo ihr denkt, ich würde die Brücke lieber so machen, dann schreibt mir doch das lieber gerne in die Kommentare rein, weil dann kann ich mich da vielleicht sogar ein bisschen euch anpassen, dass wir die Bauprojekte auch so machen, wie es euch würde gefallen. Dass ihr mir ein bisschen könnt sagen, so, du bau mal das und ich mache es dann einfach. Das wäre, glaube ich, noch eine ziemlich lustige Lösung. Ich glaube, ich will es nie so anbekommen, wie ihr das genau wollt. Und ich glaube, ich will mich sowieso da ein bisschen verheddern. Ich muss mir jetzt erst mal wirklich ein bisschen mehr meine Kreativität mal anfangen ausleben in Minecraft. Ich bin ja wirklich so... ich brauche immer einen Moment, bis ich mir etwas vorstellen kann, wenn ich es jemanden haben will. Genauso wie jetzt zum Beispiel unser Haus, habe ich wirklich einen Moment gebraucht, bis ich mich entscheiden kann, wenn ich es jemanden haben will. Und jetzt habe ich so meinen Plan im Kopf und jetzt würde ich es auch so durchziehen. Aber bis es so weit ist, geht es bei mir einfach immer ein bisschen länger, glaube ich, als bei anderen. Aber wir haben schon ziemlich gut Steine zusammen. Und da hinten kommt sogar nochmal Kohle führen, das ist natürlich ziemlich nice. Aber Kohle haben wir ja gerade momentan genug. Wenn jetzt da plötzlich Diamanten hinter der Wand wären, das wäre der absolute Wahnsinn. Das wäre natürlich der absolute Wahnsinn. Und unsere Höhle geht da immer tiefer rein. Sie geht immer tiefer rein. Aber wir haben schon mal, wie viel? 2 64er Stacks, also wir kommen da gut voran. Also ich würde sagen, wenn wir jetzt noch mal einen 64er Stack machen, dann sind wir sicher mal für unser Häuschen ausreichend bedient. Dann sind wir wahrscheinlich wirklich ausreichend bedient für die Unterwand, für die Oberwand. Ich bin jetzt gerade ziemlich unsicher, wie viele Stacks wir gebraucht haben jetzt für die einzelnen Wände, die wir geändert haben. Und jetzt bin ich gerade froh, habe ich nochmal eine Spitzhacke gemacht. Ich würde sagen, wir reissen jetzt sicher mal noch eine Wand komplett an. Und dann hätten wir, glaube ich, langsam mal zusammen, was wir so plus minus benötigen, um ein Haus fertig zu bauen.
Weil ich würde mal behaupten, sobald wir dann wieder in einer Höhle gehen, tue ich mich mehr darauf konzentrieren, dass ich wirklich auch Bruchsteine mit abarbeite. Und dann habe ich wirklich dann auch ein bisschen auf Vorrat, weil so wie wir es jetzt gerade machen, ist glaube ich auch nicht gerade die chilligste Lösung. Und wir haben schon wieder Nacht, dann baue ich halt weiter ab. wenn Nacht ist, dann können wir ja gerade noch schnell weiter abbauen. Muss ich näher an, es geht irgendwie so lang. Da haben wir irgendeinen Höhleneingang, oder meine ich das gerade nur? Haben wir da gerade einen Höhleneingang gefunden? Okay. Schauen wir uns das Ganze gerade mal schnell an. Sieht sogar aus, als hätte es wirklich so einen wunderschönen Eingang, wo man einfach reinlaufen kann. Ah nein. Okay. Einfach ein bisschen Wiese. Und oh. Oh. Also ich höre da überall Zombies. Ich würde mal sagen, wir bauen jetzt im Fall gerade noch ein bisschen ab, weil es könnte sein, dass wir da irgendeinen Hotspot gefunden haben von irgendetwas. Weil da, hallo? Hallo? Ah, wir haben das einfach einmal durchgebuddelt. Alles klar. Das erklärt natürlich einiges. Wir haben das einfach einmal durchgebuddelt. Ich hatte gedacht, vielleicht haben wir jetzt so einen mysteriösen, coolen Dungeon gefunden oder irgendetwas in die Richtung. Aber wie es ausgeht, habe ich mich da völlig vertan und das ist eigentlich gar nichts von dem. Aber ich würde sagen, dann bauen wir jetzt gerade noch ein bisschen ab, weil es ist sowieso Abend. Wenn wir jetzt zurück müssen, dann können wir ja gerade so gut noch ein bisschen abbauen. Jetzt ist mir da die Fackeln eigentlich ein bisschen im Weg. Bauen wir da Detail einfach noch ab, damit das wie so ein schöner Durchgang wird, plus minus. So, dann müssen wir da noch stellen. Und das, da bin ich mir gerade unsicher, das ist ja glaube ich gar kein... Sind das Bruchsteine? Das ist ja glaube ich ein anderer Stein da. Aber da können wir ja mal ein bisschen abbauen. Da sind noch ein paar Bruchsteine drunter. Und dann sieht das da nämlich auch einigermaßen cool aus. Jetzt kommt man da rein und hat einfach einen riesen Durchgang eigentlich, so da über. Und wir haben ja wirklich jetzt 1, 2, 3, 4 Stacks. Oh, mein Gott, verschreckt mich doch nicht so. Wir haben jetzt wirklich auf 4 Stacks auf 64, das ist ja schon ziemlich nice. Jetzt ist die Frage, kommt die Wand nehme ich auch noch mit. Die Wand nehmen wir auch noch mit. Und dann könnten wir uns sogar mal überlegen, ob wir aus dieser Höhle, da wo wir jetzt gerade freigestuft haben, sogar irgendetwas Kleines bauen können. Also einen kleinen Bunker. Oder irgendetwas, wo wir da reinbauen können. Muss man das mal noch überlegen. Weil wenn wir da schon so einen geilen, ausgebuddelten Platz haben, dann müssten wir ja eigentlich auch irgendetwas Gutes daraus machen. Jetzt mache ich aber einfach noch irgendetwas schnell. Und zwar einfach, dass es bitte... Einfach, dass es gut aussieht. So. Weißt du was? Zack. Zack. Und... So. Jetzt haben wir da einen wunderschönen Durchgang nämlich. Wo einigermaßen wirklich... Also aus dem könnte man wirklich noch irgendetwas machen. Wenn ihr eine Idee hättet, was man da reinbauen könnte. Weil es wäre ja sogar in der Nähe von unserem Hütchen. Dann schreibt es mir doch liebend gerne in die Kommentare. Weil da hätten wir jetzt einen Durchgang, da mit 3. Okay. Es sieht einfach episch aus, wie wir es jetzt gerade ausgebaut haben. So, wir lassen jetzt das mal so links liegen und stehen. Ich würde sagen, wir versuchen hier zu unserem Hütchen zurückzurennen, ohne gross attackiert zu werden. Die hinten ist schon ein Creeper, das heisst, wir müssen ihn schon ein bisschen umgehen. Dali! Nein, dann halt nicht. Er hat keine gute Laune heute. Hey, Uli! Hast du jetzt gerade Gras gegessen? Ja, einen guten? Ja. Und so zeigt mir wieder den nackte Hintern. Er will nicht mit uns schwätzeln. Dann gehen wir doch einfach mal weiter. Dann können wir noch ins Bett schlafen. Und dann können wir nachher schauen, dass eine mich da gerade noch mit. Die brauche ich nämlich, weil ich will unbedingt mal noch schnell irgendwann eine Hühnchenfarm bauen. Und aus diesen Eiern kommt ja eine geringe Chance, dass dort ein Huhn raus... eine Hühnchenfarm würde ich gerne machen. Und es ist auch eine geringe Chance, dass dort so ein Hühnchen rauskommt, wenn ich so ein Ei dann reinrühre. Wie sieht jetzt das aus? Da müssten wir dann eben alles eben machen. Dann noch. Da müssten wir alles noch eben machen. Um dann einen kleinen Hof machen. Den ganzen Berg an Dreck da, Erde müssten wir auch noch wegnehmen. Dass wir dann wirklich eigentlich alles versuchen, so gut wie möglich da eine Ebene anzubekommen. Aber das sollten wir irgendwie schon anbekommen. Das können wir irgendwie schon an. Ich würde jetzt sagen, jetzt gehen wir zuerst einmal schlafen. Unsere Äugel zünden nach dem harten Arbeitstag. Gute Nacht. Oh, guten Morgen. Alles klar? Schon sind wir wieder fit und parat, um weitermachen. Und zwar bauen wir jetzt so unsere Wand fertig. Und für das müsste ich jetzt zuerst einmal
Also zuerst tun wir mal etwas essen. Zuerst tun wir mal das Frühstück zu uns nehmen, damit wir wirklich genug fit sind, um noch anfangen zu schuften. Und dann würde ich sagen, dann fangen wir da mal an. Ich tue jetzt aber den Bruchstein noch schnell da an. Dann kann ich da nämlich immer ein bisschen hin und her gehen. Und dann reissen wir mal noch schnell die letzte Wand ein, die wir haben hier noch. Wo wir müssten unbedingt mal schnell mit Bruchstein ersetzen, damit nämlich das dann alles wunderschön aussieht, so wie ich mir das etwa vorstelle. Und dann muss ich mich sowieso noch ein bisschen schlau machen, wenn ich das mit dem Dach noch genau machen will. Also ich habe schon eine Idee, wie ich es machen will, aber ich weiß nicht, ob ich das gut umsetzen kann. Für das muss ich es eben wirklich noch zuerst mal ausprobieren. Ich kann vor mir jetzt in Treppli eigentlich ein Haus machen mit mehreren Einbuchtungen in dem Fall. Ja, warte, ich mache es jetzt so, dass ich das Holz da oben noch bekomme. So, komm, zack. Und der ist wieder falsch. So habe ich das gern. Mindestens einmal muss ich mich verbauen, sonst wird es ja langweilig. Ah, schon wieder falsch platziert. Auch wenn ich schnell drücke, platziere ich es immer falsch. Wenn ich langsam, schön so langsam mache, dann. Oder auch nicht. Okay. Oder auch nicht. Wie es aussieht, doch nicht. So, zack, zack. Und den Rest machen wir von oben. Okay, let's go. Auf in den nächsten Stock. Dann gehen wir dort mal schnell die nächsten Wände ziehen. Ich finde, es sieht jetzt eigentlich noch so cool aus, mit einem Holzboden, mit einer Holztreppe, mit einem da wieder auch ein Holzboden. Und rundum eigentlich aus Bruchstein finde ich irgendwie eigentlich noch ziemlich schmackhaft bis jetzt. Jetzt muss ich gerade mal schauen, habe ich die Hölzer dabei? Nein, ich brauche aber noch mehr von diesen Stämmen. Oder doch, da habe ich es. Da haben wir noch die Stämme. Die sollten ja jetzt auch, wir sind jetzt 1, 2, 3, 4 hoch werden. Im Gesamten. 4 werden das Dach wieder. Jetzt sind wir 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und dann da noch schnell einmal. Und zwar 1, 2, 3, 4. Okay. Dann haben wir da schon mal den Grundriss, um unsere Steine anzupflastern. Dann tun wir doch das jetzt mal noch schnell gemütlich machen. So. Zack, zack, zack. Und dann haben wir dann nämlich schon die nächste Mauer zusammen. Da vorne will ich dann allgemein noch ein Fenster rein machen. Ich weiß aber noch nicht genau, wie ich das genau machen will. Also auch auf den Seiten will ich wahrscheinlich noch ein paar Fenster machen. Fenster würde ich dann wahrscheinlich so in einer Schweizer Kreuzmäßigen Art da vorne machen, dass man wirklich so da so 2 breit gegen oben, dann 2 gegenüber, irgendwie so ein Kreuz rein macht, dass ich da vorne anstehe und dann auf unsere Farm raus schaue. Aber ich würde sagen, zuerst betoniere ich da mal alles zu mit unseren Bruchstein. Oh, da ist ein Stegen. Ja moin. Da ist ja ein Stegen. So, also ich bin wirklich froh, haben wir genug Bruchstein abgefarmt, dass ich da wirklich in Ruhe kann alles schön zumachen. Also. So geht das ziemlich schnell, so immer so 2 Schritte. So, dann hätten wir das jetzt schon mal so. Also wir haben jetzt mal unsere Grundrisse, jetzt wollte ich das aber mal schnell von außen anschauen. Wie das Ganze dann etwa aussieht. Also ich meine, ich habe Holz liegen lassen. Wie das Ganze etwa aussieht. Also jetzt sieht es einfach aus wie ein riesen Holzblock. Jetzt kommt nämlich die Frage. 4 hoch wäre ja eigentlich unser Ding. Wir brauchen da eine Abgrenzung. Die Frage ist jetzt, ob ich das noch mache mit so einem Holzstreifen, damit ich weiss, hey, da ist Dings. Oder allgemein. Jetzt haben wir einfach einen riesen einen riesen Bachsteinblock da. Mehr nicht momentan. Also wir müssen das wirklich noch ein bisschen ausdekorieren. Ich brauche sicher mal noch ein paar Sachen. Und zwar einmal brauche ich unbedingt diese hier. Das ist wirklich ein bisschen mühsam, dass man die immer nur einzeln ziehen kann, wenn die da im Buch drin sind. Weil ich brauche sicher ein paar von denen. Wir haben nämlich wirklich eigentlich genug Materialien. Warte mal schnell. Es ist so und so gewesen und so. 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 Dann kann ich mir dann nämlich schon ein paar rausziehen. Jetzt haben wir noch kein Stäbchen mehr. Das heisst, da tun wir auch gerade noch schon ein paar machen einmal. Weil Holz sollten wir ja wirklich en masse genug haben. Sollten wir eigentlich wirklich genug haben. Jetzt muss ich nochmal überlegen, wie das war. Schon wieder vergessen. Oh Jägeli. So. Weil von denen brauche ich sicher mal genug. Dann brauche ich noch
Stegen haben wir einige gemacht, aber auch noch nicht allzu viel. Und wir haben da noch Holz. Jetzt tun wir sicher mal um 4 Stack Stegen machen. Weil aus diesen Stegen würde ich dann gern... Würde ich dann eigentlich unser Dach machen. Jetzt haben wir wahrscheinlich dann sogar noch ein bisschen Holzknappheit. Bin eigentlich davon ausgegangen, dass die locker lange. Und wie es aussieht, könnte es sein, dass wir wirklich sogar noch Holzknappheit bekommen. So, die mache ich jetzt mal wieder da an, damit wir da können. Genau, okay, dann geht die nämlich auch wieder automatisch zu, was mir einigermaßen besser gefällt. Und jetzt habe ich überlegt, also entweder machen wir jetzt da unten durch, von außen noch einen Strich mit Holz. Oder es sieht nur schon gut aus, wenn ich jetzt das da würde machen. Und zwar so. Nein, das wird. Nein. Nein, das kommt nicht gut. Aber so könnte das eigentlich gut kommen. Und zwar so. Und dann sieht das vielleicht schon aus wie eine Abtrennung. Und da würde jetzt eigentlich das Fenster reinkommen, so Schweizer Kreuzartig. Wir müssen es jetzt halt so eisbreit machen, aber ich finde, das sieht eigentlich nicht einmal so schlimm aus. Und jetzt ist, ja, wir müssen da etwas rein tun. Wir müssen da einen Streifen machen. Ich weiss aber noch nicht mit was. Ich bin wirklich am Überlegen, ob wir jetzt einfach, ich kann es mal nochmal schnell ausprobieren, wenn wir da schon dran sind. Wenn wir da schon dran sind, kann ich das doch mal schnell ausprobieren. Nein, falsch rum. Axt. Mit der Spitzhacke wird das nicht. Nein! Mann! So. Genau, dass wir jetzt eigentlich nochmal so einen Streifen reinmachen. Die Frage ist einfach, ob das gut kommt. Aber eigentlich müsste es. Ja, es sieht irgendwie einfach so. Yeah! Aus. Okay, aber ich wollte ja sowieso noch einen gegen Feuer bauen. So wie einen Schutz, ein Oberdächli. Jetzt ist einfach die Frage, wie ich das Dächli mache. Also klar ist schon mal, dass ich auch das Überdächli machen. Ich glaube, wir brauchen für das sogar noch mehr Holz. Ich brauche halbierte Holzplatten. Wie mache ich das? Genau solche. Eichenholzstufen brauche ich. Nochmal Eichenholzstufen. Okay, 12 Stück sollten wir lange. Wir haben ein neues Rezept wieder. Jawohl. Jetzt ist die Frage, oder? Aber ich glaube, so kommt das nicht gut. Aber ich tue jetzt einfach mal schnell ein bisschen ausprobieren. Ich tue jetzt wirklich einfach mal schnell ein bisschen ausprobieren. Und zwar, zack. Ob wir da irgendetwas so gut anbekommen. So. Warte, das kann man so vereinen, oder? Jawohl. Okay, das ist schon mal ziemlich nice. Ah nein, falsch rum. So habe ich es gemacht und so, okay. Jetzt hätten wir so wie eine Art kleines Vordächli schon mal ein bisschen. Also es ist noch nicht ganz fertig. Aber jetzt können wir ja da nochmal so Stufen machen. Um das ein bisschen zu verlängern. Ich weiss nicht, ob das gut kommt, aber wir probieren es jetzt einfach einmal. Sieht schon mal nicht schlecht aus. Aber cooler wäre es, wenn wir jetzt glaub, sogar nochmal eine Stufe reinmachen würden, wo es nochmal ein bisschen gegen runter kommt. Oder sehe ich das falsch? Weil klar ist, dass wir jetzt da eigentlich mit unseren... Wo habe ich sie? Das da. Mit denen würden wir jetzt eigentlich Stützen machen. Dass das so aussieht, als hätten wir da jetzt so eine Art... Als würde so eine Art gestützt werden. Aber irgendwie ist mir das noch zu wenig. Das gefällt mir irgendwie noch nicht ganz genau. Weil so auf der Seite finde ich es jetzt auch noch cool aus, weil es sieht so... Ja. Es hat etwas. Aber irgendwie würde ich gerne, dass es nochmal eins mehr rauskommt. Aber die Frage ist, wie bringe ich das jetzt an, dass das gut aussieht, dass es eins mehr ist.
Soll ich da am besten jetzt einfach nochmal versuchen, mit diesen einzelnen Treppen das gegen vorne zu ziehen? Oder soll ich es nochmal gegen eins gegen runter nehmen? Aber ich finde, es macht gerade wieder einen riesen Unterschied, wenn man das dann sieht, zu dem Teil da hinten. Da hinten sieht jetzt einfach so ein Stein aus. Das da hat wenigstens irgendetwas noch. So, und dann haben wir das mal bekommen. Also wenn ihr mir da einen Tipp habt oder das Gefühl habt, so, hey, bau doch lieber nochmal schnell weniger, nicht nochmal eins führen, sondern probier es doch mal so und so, dann wäre ich auch ziemlich froh drum. Und dann würden wir das liebend gerne in die Kommentare schreiben. Wir brauchen aber gerade nochmal ein paar von den Platten. Die sind ja so gewesen. Machen wir mal noch 18, dann haben wir aber wirklich langsam Holzknappheit wieder. Aber für genug Treppen und alles drum und dran dann für unser wunderschönes Dach. So. Da seht ihr, das ist jetzt fast eins zu viel, oder? Das ist schon fast eins zu viel irgendwie. Aber ich wollte jetzt mal da trotzdem noch die Stütze anmachen, um es einfach mal anzuschauen. Um es einfach mal schnell anzuschauen, wie das aussieht. Jetzt sieht es halt eher nicht mehr aus wie ein Dächchen, sondern wirklich so... Ja. Oh Mann, ich kann es nicht richtig einschätzen, aber ich glaube, das vorher hat mir jetzt ehrlich gesagt ein bisschen besser gefallen. Das vorher hat mir auf eine gewisse Art und Weise ein bisschen besser gefallen. Cool wäre halt, wenn ich nochmal wie eine Art Stufe reinmachen könnte, dass es nochmal wie so nochmal eins runtergeht, damit es wie so zwei Teile drin hat. Aber die Frage ist, wenn ich das am besten anbekomme, vom Aussehen her. Die Frage ist, wenn ich das wirklich vom Aussehen her am besten anbekomme. Okay. Also was ich sicher noch machen ist... Oder so, ja. Okay. Was ich sicher machen wird... Nein, nicht so rum. Komm. Sondern... So. Weil es sieht dann auch nochmal aus wie so eine Stütze ein bisschen. Also das können wir dann sowieso schauen, ob wir das überall machen oder nur an diesen zwei Stellen. So. Das sieht ja schon mal wieder ein bisschen flauschiger aus, sage ich jetzt einmal. Jetzt ist die Frage, wenn ich da nochmal eins runterwählen würde, da haben wir jetzt einen Stegen drin. Also entweder würde ich an den eins gegen vorne nochmal gehen, oder... Kann man die nur so halb drauf tun? Nein, das geht nicht, hä? Das geht nicht, okay. Also ich würde mal sagen, ich mache mal das jetzt einfach mal so. Wenn ihr da noch eine Idee hättet, wenn ich das noch ein bisschen schöner gestalten könnte, dann würdet ihr mir das liebend gerne in die Kommentare schreiben. Da würde ich mich darüber freuen. Und ich würde sagen, wir sind jetzt schon mal wieder ein bisschen weitergekommen hier bei unserem Hausbau. Daher würde ich mal sagen, ich verstecke mich da mal schnell in unserem kleinen, langsam wachsenden Hütchen. Weil in der nächsten Folge werden wir sicher mal anfangen, da unser Dach zu machen. Da vorne könnte ich eben auch auf eine gewisse Art und Weise offen lassen, oder? Aber ich würde es cool finden, mit Scheiben dazu machen, dass wir wie so da dann unser Bett vielleicht antun und unten ein Lager machen, da unseren kleinen Platz, wo uns ist. Und dann können wir jeden Morgen da ankommen, weil irgendwann wird da dann alles, also will ich da eine Farm kleine machen, ein paar da hinten wieder wir uns wahrscheinlich noch ziehen. Und dann können wir da schön aus dem Fensterchen eigentlich alles ein bisschen beobachten, was ich noch cool finde. Aber was ihr davon haltet, das können wir liebend gerne in die Kommentare schreiben. Ich persönlich würde sagen, ich verabschiede mich. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Wenn es Spass gemacht hat, dürft ihr das Abo nicht vergessen. Einen Kommentar. Einen Daumen nach oben natürlich. Und ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Minecraft mit dem Schweizer. Danke fürs Einschalten. Bis in der nächsten Folge und ciao.